und erzählen von der Organisation. Die soll bilden und erziehen unsere Generation. Wir sind alle hier so fein, wir sind alle hier so deut, wir sind alle hier so jung, wir stehen alle hier dabei. Warum wollen denn die Jugend anderen Ländern ihre Tugend nicht verändern? Nur ein Streber geht vorüber anderen, aber wir sind alle freie deutsche Jugend. 1, 2, 3, die beste Partei und 4, 5, 6, der beste kommt nix mit 7, 8, der Vatermann, 8 und 9, dein bester Freund. ABC, die beste Armee und GGF, ein wichtiger Treffer. ja und die für Demokratie, O und J, das ist FDJ. Passt auf für die Falschheit in dem abendländischen schlimmen Heer. Kommt stattdessen uns mit besser, weil wir werden immer mehr. Sie erfahren von Gebaren, von Manier und Takt und Ton. Sozialismus, Kommunismus, Lenin und Revolution. Wir sind